heute machen wir was, das habe ich noch gar nicht gemacht. Und zwar Drinks. Ach doch, ich habe einen Smoothie mal gemacht, obwohl ich das so gerne trinke. Aber heute machen wir einen total leckeren Sommerdrink und zwar eine Sangria. Ja, also so sieht die nachher aus. Ich habe jetzt noch keine Eiswürfel drin, weil die noch ein bisschen ziehen muss. Nachher kommen noch Eiswürfel rein. Ja, eine Sangria ist ein typisch spanisches Getränk, was sehr gerne im Sommer getrunken wird. Und viele meinen immer, die Sangria ist so billig und macht Kopfschmerzen und so weiter. Ja, wenn ihr diese fertige aus dem Supermarkt kauft, im Tetra-Pack, dann mag das sein. Wenn ihr die selber macht, ist das ein exzellentes Getränk. Ihr werdet eure Gäste, Freunde und euch selber total überraschen, wie lecker die Sangria sein kann, wenn sie gut gemacht ist. Und da ist natürlich der Hauptfaktor: Nehmt nicht den allerbilligsten Wein, nehmt gute Zutaten. Und zwar mache ich den jetzt mit euch auf andalusische Art. Also, wobei auch da gibt es Unterschiede, aber wir haben viele Freunde hier in Andalusien. Und die eine hat mir verraten, dass sie sehr gerne den Likör 43 nimmt. Das ist ein typisch spanischer Likör. Ich gucke mal, ob ich den euch verlinken kann, ob ihr ihn auch bekommt bei Amazon. Ich habe den jetzt für 10 Euro hier in Andalusien gekauft. Und ja, also wenn ihr den mögt, ihr könnt natürlich auch hier einen anderen nehmen, aber der ist halt ganz super. Dazu habe ich dann noch einen Rum. Und ja, da habe ich jetzt einfach einen aus dem Supermarkt genommen. Ich kenne mich mit Rum jetzt nicht so aus. Ja, die Sangria ist ein wirklich leckeres Getränk. Probiert sie gerne mal aus und schreibt mir dann ins Feedback, wie ihr sie mochtet, ob ihr vielleicht eine Abwandlung gemacht habt. Ansonsten fangen wir jetzt einfach mal an mit der Sangria, die wirklich in 5 Minuten fertig ist, wenn überhaupt. Also ich habe das Obst geschält und dann dauert sie ca. 5 Minuten. Wenn ihr Bio-Orangen, Bio-Zitronen und Bio-Äpfel habt, braucht ihr sie nicht mehr zu schälen, dann geht es noch schneller. Fangen wir mal an. Wir brauchen jetzt die folgenden Zutaten. Eine Flasche Wein, Orangensaft, hier habe ich frisch gepressten genommen, ihr könnt aber auch Orangensaft aus der Flasche nehmen. Dann Zucker, Zitronen, Orangen und Äpfel und dann noch am besten Likör 43 und Rum. Als erstes tut ihr die Früchte in eure Karaffe. Ich habe die Orangen, Zitronen und Äpfel geschält, weil wir gerade in Spanien sind und ich nicht sicher gehen konnte, dass das Bio-Früchte sind. Und deswegen, weil ich eben die gespritzten Sachen nicht reinhaben wollte, habe ich die geschält. Ihr könnt sie natürlich, wenn es Bio ist, da einfach mit reintun. Als erstes die Orangen, Zitronen und die geschnittenen Äpfel bzw. der geschnittene Apfel. Ich habe zwei ganz kleine, deswegen habe ich zwei Äpfel genommen. Ihr könnt gerne einen nehmen. Jetzt kommt der Orangensaft dazu. Da habe ich einen frisch gepressten genommen. Ihr könnt auch da einfach einen aus der Flasche nehmen. Zwei Teelöffel Zucker. Eine Flasche Rotwein. Der Likör, da habe ich ja den 43, das ist ein spanischer Likör, davon tut ihr 5 cl rein. Und dann noch Rum, davon auch 5 cl. Ihr könnt natürlich ganz nach Belieben ein bisschen mehr oder weniger machen. Jetzt rührt ihr einmal um und lasst die Sangria noch ein bisschen ziehen. Ich lasse das jetzt erst einmal 2-3 Stunden ziehen, damit das richtig schön einmal durchziehen kann. Ihr könnt es auch über Nacht stehen lassen und kurz bevor ihr es serviert, könnt ihr gerne Eiswürfel reintun. Das mache ich immer ganz gerne, sonst ist mir das persönlich ein bisschen zu warm. Aber das ist eure Geschmackssache. Wir probieren jetzt einmal die Sangria. Ist super lecker. Also die Sangria, so wie sie ist, ist echt mega, mega lecker. Ihr könnt, wenn es euch ein bisschen zu stark schmeckt nach Wein, könnt ihr noch ein bisschen mehr Orangensaft reintun. Dann verdoppelt einfach die Menge Orangensaft. Anstatt ein Glas nehmt ihr zwei. Und ansonsten, wenn ihr mehr Rum oder mehr Likör mögt, dann einfach rein damit. Aber achtet immer darauf, dass es nicht zu viel Alkohol ist, liebe Leute. Gerade im Sommer. Und ich wünsche euch jetzt einen schönen Tag, einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal. Tschüss!